Ja, schönen guten Tag, meine Freunde. Ich mache heute für Sie eine spanische Omelette. Das ist sehr, sehr lecker und ganz einfach zu machen. Ich habe jetzt die paar Kartoffeln habe ich genommen und Zwiebeln. Mehr brauchen Sie nicht, nur Gewürze nehme ich jetzt Salz und Pfeffer und Öl. Ja. Also wenn Sie jetzt ein paar Peperoni rein, ist Ihre Entscheidung. Aber das ist ganz leicht zu machen. Ich mache spanische Omelette für euch. Ja, machen Sie gut. Gucken Sie jetzt das ganze Video. Und dann kann man anfangen jetzt gleich. So, ich mache für 2 Leute, ja, also die nehmen Sie Kartoffeln. Kartoffeln kann Sie jetzt so ein bisschen grob so schneiden, aber nicht so große, sondern die kleine Art, weil die schnell gar sind. Also solche Stücke, ja. So, Kartoffel ist in Öl drin. Also die muss circa so 7-8 Minuten ist ja der richtig gar. Ja, da kann sie jetzt einen Deckel nehmen und zudecken. Also die hier, also gucken Sie mal, das Öl ist ein bisschen mehr, aber wenn der fertig ist hier, Kartoffel, dann nehmen Sie die Öl, ganze Öl raus. Kann ich nachher zeigen. So, kann Sie jetzt hier Zwiebeln, so 2, 3, 4 Minuten später, die ganze Zwiebel kann Sie auch reingeben. So. Und verteilen. Ja. So. Machen Sie jetzt also die Kochplatte ein bisschen kleiner auf 2. So, andere Seite machen Sie jetzt die 3 Eier reingeben hier in eine Schüssel. Ja, geben Sie bitte die Koriander oder Petersilie. So. Halbe Teelöffel, also die schwarze Pfeffer, aber gemaltes, ne? So ein bisschen grob. 1 Teelöffel Salz. Wenn Sie noch scharf wollen, dann können Sie jetzt Peperoni reintun. Ja. Aber ich mache das normal. So, gucken Sie, das ist also 7-8 Minuten ist das schon. Jetzt gucken Sie mal die Kartoffeln. Das ist sehr weich hier. Das ist sehr weich, schön. Ja. So, dann nehmen Sie eine Sieb und die können Sie jetzt also richtig, also wie heißt, also Öl muss ja jetzt in der Pfanne bleiben, ja, und geben Sie dieses Material alles einen Teller. Und ungefähr so 4 Stunden warten, bis der ein bisschen kalt wird. Und dann benutzen wir die weiter. So, die kann Sie jetzt hier in der Seite tun.
Ja, so. So, gucken Sie mal, das Öl ist übrig geblieben. Ja. Also, ganze Öl ist wieder zurück. So, gucken Sie mal. So. Die Öl ist wieder zurück. So, erstmal Kochplatte aus. So, dieses, also Masse kann sie jetzt schlagen, also die Eier. Und richtig jetzt hier so durchschlagen. So, sehr gut. So, und dann geben Sie bitte da die ganze Kartoffel und Zwiebel da rein. Ja. So, einmal Mischung. Wenn Sie jetzt wirklich, wenn scharf wollen, kann Sie jetzt Peperoni meine ich. Ja, scharfes. So, das ist fertig. So, machen Sie jetzt die wieder an die Platte auf A2, also die, sagen wir jetzt die ganz, also Hälfte, die auf der Kochplatte, nicht die ganz, sogar noch wenig. So, geben Sie jetzt so eine Teelöffel Öl, weil der Öl ist ja genug da, also eine Kartoffel, bisschen Öl da ist. Und jetzt ein bisschen, wenn der heiß ist, dann kann man jetzt die ganze Kartoffel reintun hier in der. So. Ja. Und Ofen ein bisschen so gerade machen. So. Ja, so. Also nicht, da die jetzt und so. Also muss er also die gleich so verteilen, ne? So. Nicht, da die eine Seite ist mehr und andere ist so. So. Und kann Sie bitte für 4-5 Minuten ganz kleines, also Kochplatte und Ofen zudecken. So, 5 Minuten ist er vorbei. Gucken Sie mal, hier ist ein bisschen Flüssigkeit oben. Dann, also muss er aufpassen, also wenn die Flüssigkeit ist, ist er noch nicht fertig. Lassen wir so halbe Minute noch. Dann muss er jetzt hier die Flüssigkeit, muss er jetzt, da die, aber der ist fertig, da ist, ja, der bewegt er auch. So, muss er warten ein bisschen. So, dann nehmen Sie einen Teller, so rundes, ja, drauf. Ja, das ist ja ganz wichtig. Und hier oben, ganz vorsichtig, muss er drehen. So. Das ist gefährlich. So. Jetzt wieder dieses Omelett wieder rein, so ungefähr so 2-3 Minuten noch. Diese Seite. Ja.
Ja, das ist ja eine Kunst. So, noch einmal. So, die kann sie jetzt wieder. So, da sieht der so aus. Oh, voilà. So, meine Freunde, bitteschön, guten Appetit. Wenn Sie meine Sender Ihnen gefällt, kostenlos abonnieren, ja, und kann Sie bitte einmal Kommentar schreiben, Ihnen gefällt oder nicht gefällt, ja, also bis nächste Recipe auch wieder.